Club. Gedankenanstoß und Inspiration. Schuld abladen, Vergebung erfahren. Was löst das Thema Beichten bei dir aus? Vielleicht bist du katholisch aufgewachsen, wie ich, und kennst Beichte schon seit deiner Kindheit oder Schulzeit. Vielleicht bist du reformiert aufgewachsen, wo man mit dem Thema offener und weniger ritualisiert umgegangen ist. Oder du hast gar keinen religiösen Hintergrund und kennst das Beichten eher aus Gesprächen mit Freunden oder der Familie. Ich persönlich habe einen guten Zugang zum Beichten gefunden. Nicht einfach, weil ich mit dem aufgewachsen bin, sondern weil ich durchs Beichten echte Vergebung habe dürfen erleben. Es gibt Situationen, Schuld oder Erfahrungen, wo einem über längere Zeit verfolgen können. Sachen, wo einem den Schlaf rauben, innerlich belasten oder überfordern. Genau dort kann Beichten ein Weg sein, Lasten abzugeben und wieder frei zu werden. Wir im Bandraum sind dran, ein neues Angebot aufzubauen. Es heisst Safe. Der Name Safe steht für Scheisse abladen, Vergebung erfahren. Es soll ein Ort sein, wo Menschen echte Erleichterung dürfen erleben. Wir wollen einen Raum schaffen, wo Menschen ihre Schuld können bekennen können. Ehrlich, ohne Maske und ohne Verurteilungen. Unser Wunsch ist, dass Menschen dürfen erleben, dass Gott vergibt. Das Beichten eröffnet den Weg, mit Schuld und Versagen umzugehen. Sogar dann, wenn manches nicht mehr rückgängig gemacht werden kann. Das Beichten kann sich auf zwei Arten positiv auf unsere seelische Gesundheit auswirken. Erstens, wer seine Schuld einsieht und ausspricht, übernimmt Verantwortung für sein eigenes Handeln. Zweitens, durch Vergebung entsteht innere Entlastung und eine neue Freiheit. Im Gegensatz zu anderen Ansätzen, wo bei der Analyse von Schuld stehen bleiben, kann Vergebung dazu helfen, Selbstwert, Hoffnung und innere Ruhe wiederzufinden. Vielleicht spricht dich das Thema an. Vielleicht willst du mehr darüber erfahren, deine Erfahrungen teilen oder sogar mithelfen, diesen Bereich mit aufzubauen. Wir freuen uns über jede Rückmeldung und sind gespannt, gemeinsam an diesem Projekt weiterzuarbeiten.